Ich bin hier im Norden Mitrovicas im Kosovo, im serbischen Teil. Ab einige Tage mache ich eine Rundreise durch Serbien, aber auch durchs Kosovo, um mir selbst über die Menschenrechtslage, die Situation, die Rechtsstaatlichkeit mitten in Europa ein Bild zu machen. Einige von Ihnen haben vielleicht mitbekommen, dass am serbischen Heiligabend ein 11-jähriger Junge und sein Cousin, der 21 ist, nach dem Weihnachtsfest oder Heiligabend von einem albanischen Militär mit seiner Dienstwaffe angeschossen wurden. Dvojica srpskih dečaka ranjena su kod Štrpca kada je na njih pucano iz vozila u pokretu. Proslava Badnjeg dana u Gotovuši bila je gotova popodne. Praznik je prekinula vest da su ranjena dvojica Srba. 11-godišnji Stefan Stojanović i njegov 10 godina stariji rođak Miloš Stojanović. Bili smo za Badnjak kao i svake godine. Čekaj, molim te se. Izašli smo na put da se slikamo, posle slikanja naišao auto, ne znam koji ispalio metak je, pogođen sam u ruku. Na ulazu selo, došao je čovjek, izvadio pištolj, otvorio staklo i pucao na nas. Mlađi dječak upucan je u rame, a posle ranjavanja Stojanovića je hitna pomoć prevezla u bolnicu u Gračanici. Wenn ich mir mal angucke, wie es um die Rechtsstaatlichkeit hier bestellt ist. Dieser Mann ist im Hausarrest. Es gibt keine Anklage wegen versuchten Mordes, sondern nur noch ein Bagatelldelikt. Also wie gesagt, ein Militär, der 2 Kinder angeschossen hat am Weihnachten. Ein Bagatelldelikt quasi für Erregung öffentlichen Ärgernisses. Und da stelle ich mir schon die Frage, wie es um die Rechtsstaatlichkeit im Kosovo bestellt ist, wenn ich mit vielen Menschen hier, Bürgermeistern, gerade in den Regionen, wo die Minderheiten leben, spreche, dass gerade besonders seit es den neuen Präsidenten Kurti in Pristina gibt, dass die Institutionen massiv das Zusammenleben, das friedlich möglichste Zusammenleben zwischen Serben und Albanern stören. Dass es massiv sich Angriffe auf serbische Menschen hier vermehren. Also 3 Menschen werden täglich angegriffen im Kosovo, weil sie serbischer Abstammung sind. Die 2 Jungen werden am Weihnachten, weil sie Christen sind, angegriffen. Eben sprach ich mit einer Familie, dessen Vater viele Jahre eben als Polizist hier im Kosovo als Serbe gearbeitet hat. Er hat letztes Jahr seinen Dienst aus Protest quittiert. Sie haben es vielleicht gehört mit vielen anderen, weil ihnen die Beteiligung an Wahlen und auch eben das Verbot der Kennzeichen hier nicht mehr erlaubt waren. Das ist auch die Politik, die neue Politik, die spalterische Politik von Herrn Kurti in Pristina. Dieser Mann wurde kürzlich festgenommen, angeblich wegen Kriegsverbrechen. Interessanterweise wurde er vor vielen Jahren ja kontrolliert und eben als ein ehrenhafter Bürger hat er hier für die Sicherheit der Menschen im Kosovo gesorgt als Polizist. Jetzt ist er plötzlich Kriegsverbrecher, sitzt im Gefängnis, bekommt keine Medikamente, man darf ihn nicht besuchen außer seiner Familie. Es wird abgelehnt, zum Beispiel, dass ein Hausarrest kommt. Denken Sie daran, einer, der auf 2 Kinder geschossen hat, ist im Hausarrest. Es gibt viele Zeuginnen, albanische Zeuginnen, dass er im Krieg sie gerettet hat, ihnen geholfen hat, ihr Leben zu retten. Das wird alles ignoriert. Es wurde abgelehnt, dass ein Hausarrest kommt, ohne jegliche rechtsstaatliche Begründung. So etwas habe ich noch nie gehört. Und natürlich ist mein Appell nicht nur an Herrn Kurti in Pristina, diese Politik der Zerstörung des gemeinsamen Zusammenlebens endlich zu beenden, sondern natürlich auch, dass diejenigen, die das Kosovo durch einen völkerrechtswidrigen Krieg geschaffen haben als Staat, dass sie auch in der Verantwortung sind, dass hier Menschen im Frieden leben, dass keine serbische Christin, Christ, dass kein Roma, kein Balkantürke hier verfolgt werden darf. Wir sind hier mitten in Europa. Wenn 2 Kinder, 2 Jugendliche oder Kinder am Weihnachten angeschossen werden und es so leise ist, müssen wir uns um die Demokratie, ja auch um die Religionsfreiheit in Europa große Sorgen machen. Und ganz klar ist da Frau Baerbock in Verantwortung, auch die Bundesregierung, die mit damals diesen Krieg zu verantworten hatten, also die Grünen, und die sich ja für eine Anerkennung des Kosovos eingesetzt seitens Serbiens und die selbst das Kosovo als einen demokratischen Rechtsstaat anerkannt haben. Sie sind in der Verantwortung, hier Druck auszuüben auf Pristina, dass hier wirklich Rechtsstaatlichkeit für alle herrscht. Es kann nicht sein, dass ich von einem Fall höre, dass ein Mann 4 Jahre ins Gefängnis kommt, angeblich weil er eine Frau
entführt hätte, überfallen hätte. Diese Frau geht selbst zur Polizei hin und sagt, nein, ich bin hier, ich kenne diesen Mann nicht, er hat mir nie was getan und er trotzdem jetzt für Jahre verurteilt wurde. Also Demokratie, Menschenrechte, friedliches Zusammenleben mitten in Europa, dafür trägt Herr Kurti die Verantwortung, aber auch die Bundesregierung und die NATO-Staaten, die diesen künstlichen Staat geschaffen haben.